Die kleinen Karpaten sind ein ca. 85 km langer, bewaldeter Gebirgszug im Westen der Slowakei und im Osten Niederösterreichs. Sie markieren den Beginn des Karpatenbogens im Westen. Es handelt sich um ein Gebirge im geologischen Fatratatra-Gebiet. Charakteristik Im Südwesten beginnen die kleinen Karpaten in Österreich. Denn bereits die Heimburger Berge rechtzeitig der Heimburger Pforte zählen zu diesem Gebirgskomplex. Die in Niederösterreich nahe der Grenze zur Slowakei liegenden Heimburger Berge bilden die westlichsten Ausläufer der inneren Westkarpaten. Zu den Heimburger Bergen gehört von West nach Ost der Pfaffenberg, das Hunsheimer Berg, Hexenberg massiv, der Spitzerberg, der Schlossberg und der Braunsberg. Links der Heimburger Pforte gehören die Berge im Stadtteil der Winschon zu Bratislava und erstrecken sich in nordöstliche Richtung bis zur Stadt. Im Westen liegt zwischen der Mach und den kleinen Karpaten die Niederung Zahori, die Waag berührt die kleinen Karpaten im Nordosten. Während im Norden der kleine Fluss Myawa die Grenze zwischen den kleinen und den weißen Karpaten bildet. Die höchste Erhebung ist der Zarubi mit 768 Metern. Das Gebirge ist ein beliebtes Wandergebiet. Der europäische Fernwanderweg-Jacht verläuft auf dem Kamm der kleinen Karpaten. Während man auf der südöstlichen Seite Weinbaugebiete findet, ist die nordwestliche Seite durch viele Burgruinen gekennzeichnet. 1976 wurde das fast gesamte Gebiet der kleinen Karpaten zum Landschaftsschutzgebiet Malle-Karpati erklärt. In den kleinen Karpaten befinden sich einige Höhlen, zur Zeit ist nur die Höhle Dränie bei Smol-Endes als Schauhöhle betrieben. Gliederung Von Süden nach Norden Der Winske Karpati Perzinske Karpati Bresovske Karpati Kartike Karpati Sehenswürdigkeiten Burg Czeveni Kamen Burg Kachtes Brettlo bei Bresova Port Brettlo Burg Devin Burg Blasenstein Höchste Erhebungen Zarovi 767,4 Meter Weishuka 754,3 Meter Vapena 752,2 Meter Sertov-Kopec 751,8 Meter Viterlin 723,5 Meter Velka-Humula 709,2 Meter C-Melok 709,0 Meter Skal-Natter 704,2 Meter Geltec 694,7 Meter Zierna-Skala 662,2 Meter Klokok 661,3 Meter Geidos 650,5 Meter Soma 649,1 Meter Konske-Lavi 648,9 Meter Stariplast 643,9 Meter Horni VLCH 643,1 Meter Kritsnika 604,2 Meter Braunsberg 346 Meter Tres 604,1 Meter Jurkosho K-Lavi